Nachts vorm Haus, da wusch ich mich, grob gestirnter Himmel strahlt, auf der Axt wie Salz steht Sternenlicht, hier die Tonne, randvoll, kalt. Riegel vor das Tor gelegt, streng die wahre Erde, rau, rein die Leinwand, frisch gewebt, und den Faden sieht kein Aug. Sternensalz im Fass zergehend, Wasser, kalt, muß schwärzer werden, reiner nun der Tod und salziger das Elend, wahrer, furchtbarer die Erde. Nachts vorm Haus, da wusch ich mich. Und diese Waschung in der Nacht wird geradezu zu einem Rausch der Erkenntnis. Grob gestirnter Himmel strahlt, auf der Axt wie Salz steht Sternenlicht. Man kann kaum glauben, dass die Axt allein von groben Sternen, wie es im russischen Original heißt, beleuchtet sein kann. So wie das Sternenlicht auf die Axt wie Salz gestreut sein soll, sind es eher die Sterne in die Schwärze des Himmels, der damit selbst als gewaltige, schwarze, stählerne Schneide erscheint. Hier die Tonne, randvoll, kalt. Riegel vor das Tor gelegt, streng die wahre Erde, rau. Jetzt setzt die Erkenntnis des Sprechers ein, der in der nächtlichen Waschung von der unbestechlichen Wahrheit, die ihm die Erde vermittelt, erschüttert ist. Rein die Leinwand frisch gewebt, und den Faden sieht kein Aug. Hier lässt Celan mit seiner Nachdichtung uns leider im Stich. Diese beiden Verse, so klangvoll sie auch sind, sind viel verrätselter als das Original. Rainer Kirsch bleibt in seiner Übersetzung verständlicher, leider auch prosaischer. Reiner als der Wahrheit frisches Leinen ist wohl nirgendwo ein Grund gewebt. Vor allem kann man Kirschs Version nicht einfach in Celans einsetzen. Ich wage in bescheidener Vermessenheit eine andere Lösung zu privatem Gebrauch. Rein die Leinwand weiß gewebt, wie der Wahrheit klares Aug. Der Sprecher erlebt jetzt das Ergebnis seiner Waschung. Sternensalz im Fass zergehend. Das aufgewühlte Wasser spiegelt nicht mehr den Sternenhimmel. Wasser, kalt, muss schwärzer werden. Schwärzer wird das Wasser vom Schmutz, den es aufnimmt. Reiner nun der Tod und salziger das Elend, wahrer, furchtbarer die Erde. Das unbestechliche Leintuch zeigt jeden Schmutz des Körpers. Das ohnehin schwarze Wasser wird vom Schmutz noch schwärzer und es wird noch salziger vom Schweiß. Und so lässt die Waschung vor allem die Sterblichkeit sauberer und damit sichtbarer hervortreten.